Räuber. Mir haben Haufen Geld gestohlen. Die zwei können Polizisten sein. Ihr müsst uns einfahren und dann fesseln, wenn ihr könnt. Ja, wir haben ein bisschen Vorsprung und suchen uns ein gutes Versteck. Gell, Michi? Ich helfe so nicht mit. Die sind stärker und schneller, da haben wir keine Chance gegen euch. Du, wir haben ja gar kein Seil zum Fesseln. Spielverderber! Komm ja, wir spielen ohne dich. Hey, wie manchmal habe ich doch schon gesagt, ihr sollt im Stegenhaus leise sein. Könnt ihr nicht folgen? Wir sind drum Räuber. Ihr könnt draussen spielen und nicht im Stegenhaus. Und dann einen sättigen Krach machen. So versteht man ja nicht einmal mehr etwas beim Fernsehen schauen. Du, Frau Müller, du musst schnell, schnell reingehen. Sonst kommen wir dann grad zu dir räubern. Oh, verdammte freche Gabenseiter. Wartet nur. Du hast recht, Jan. Die sollte man fesseln und dann ein bisschen zappeln, bevor man sie befreit. Michi, das ist einmal gar nicht lustig. Weisst du, wie die jetzt wieder Mutti anruft und alles erzählt? Und die Mutti mag doch überhaupt nichts mehr verleiden. Was machen wir jetzt? Gehen wir uns entschuldigen? Aua, aber nicht bei dieser Kedere. Ich bin froh, dass wir fortzügeln. Ich gehe. Wenn wir noch